ist Jessica. Willkommen zurück zu einem neuen Video. Einer meiner ersten Videos war über die Polychromos und die Prismacolors. Jetzt sind schon wieder Jahre ins Land gegangen und es ist an der Zeit, ein neues Video rauszubringen. Die Diskussion zwischen den Polychromos und den Prismacolors ist wirklich alt. Aber anscheinend beschäftigt es immer noch sehr viele und ich dachte, wir gehen der Sache mal zusammen auf den Grund. Die Polychromos sind ölbasierte Stifte. Sie kosten ungefähr 150 € und es gibt ein maximales Set von 120 Stiften. Die Prismacolors sind wachsbasierte Stifte, kosten ca. 140 € mittlerweile und es gibt sie in den Sets bis zu 150 Stiften. Ich muss sagen, dass die Prismacolors auch manchmal, gerade das 150er Set, für ca. 105 € oder 109 € zu kriegen ist. Und ich würde euch wirklich raten, zuzuschlagen, wenn ihr das seht. Ich glaube, mein Set hat damals 85 € gekostet. Aber das sind Preise, von denen man wirklich nur noch träumen kann. Die Preise sind echt gestiegen mit den Jahren und ich denke auch, das hat was mit der Nachfrage zu tun. Das ist alles Stand 2019. Deswegen, wenn ihr das Video Jahre später sehen solltet, bin ich mal gespannt, wie der Preis mittlerweile ist. Weiter geht's. Jeder von euch hat eine andere Präferenz, was Stifte betrifft und eine andere Vorliebe. Jeder benutzt eine andere Technik und malt auf anderem Papier. Deswegen kann ich für euch nicht entscheiden, welcher Stift euch am besten gefällt. Ich kann euch nur die Fakten und einen Eindruck zu den Stiften geben. Ich selbst habe mittlerweile keine richtige Präferenz mehr, was diese zwei verschiedenen Stiftemarken betrifft. Denn je nachdem, was ich male und wie das Bild aussehen soll, wie viel Zeit ich investieren möchte und welche Technik ich anwende, wähle ich meine Stifte aus. Auch die Farben, die mein Bild haben soll, beeinflusst meine Stiftewahl. Bei dem Faktor Zeit sind die Prismacolors die Stifte meiner Wahl. Die Prismacolors sind weiche Stifte, geben aber relativ viel Farbe aufs Papier. Und weil sie so viel Farbe aufs Papier geben, schichtet man nicht so viel. Man hat nämlich nicht die Möglichkeit, weil sie so eine wachsige Schicht auf dem Papier haben, dass es irgendwann mal nicht mehr geht. Also man baut schnell die Farbschichten auf, die man braucht, und die Farben lassen sich sehr leicht ineinander blenden durch diese weiche Textur der Mine. Weil sie so cremig ist, geht das eigentlich wie von selbst. Allerdings macht die weiche Mine es manchmal auch schwer, sanft zu malen. Aber die hellen Farben, die das Set liefert, macht es trotzdem möglich. Ebenso ist es oft schwer, Fehler zu korrigieren, weil die Prismacolors viel Farbe aufs Papier geben und so weich sind, dass es mit dem Radieren oft wirklich schwer ist. Die Polychromos hingegen sind etwas härter, jedoch nicht zu hart. Die Härte dieser Mine gibt einem die Möglichkeit, die einzelnen Farbschichten langsam aufzubauen und Schritt für Schritt mehr Farbe hinzuzufügen. Dadurch kann man leichter Fehler korrigieren, muss aber auch wirklich arbeiten. Die Polychromos entfalten ihre Farbbrillanz erst, wenn man die Farbschichten wirklich aufbaut. Das ist natürlich zeitintensiv, aber das Ergebnis lohnt sich. Also was den Faktor Zeit betrifft, ist man mit den Prismacolors viel schneller. Und ich muss sagen, dass die Prismacolors sehr, sehr strahlende Farben haben. Und diese strahlenden Farben, damit können die Polychromos nicht mithalten. Allerdings kann man mit den Polychromos sehr viel mehr arbeiten, weil man wirklich Schicht für Schicht aufbaut und man sehr viel mehr Nuancen und Farbvielfalt und Schattierungen mit reinbringen kann, was man eben mit den Prismacolors nicht kann. Da hat man also ein Pro und ein Contra. Weiter geht's. Ich habe eben davon gesprochen, dass die Farbauswahl bei der Entscheidung wichtig ist. Unterschiedliche Stiftesets haben unterschiedliche Farben. Die Polychromos haben eine ausgewogene Farbpalette.
wie man hier vielleicht sehen kann. Allerdings sind sehr, sehr viele Farben sehr ähnlich, wie man zum Beispiel hier bei diesen Rottönen sehen kann. Und weil diese Farben sehr ähnlich sind, fühle ich mich oft bei den Polychromos in meiner Farbauswahl eingeschränkt. Die Farbpalette ist sehr natürlich gehalten, wodurch man perfekt Landschaften oder reale Bilder malen kann. Allerdings finde ich die lila Töne der Polychromos sehr gut und arbeite sehr gerne sowohl mit dem Pink als auch mit den lila Tönen aus diesem Set. Die Prismacolors haben eine etwas größere Farbpalette und viele außergewöhnliche Farben. Gerade bei etwas abstrakteren Bildern bzw. Bilder, die richtig strahlen sollen und deren Farbauswahl ein bisschen verrückter ist, greife ich gerne zu den Prismacolors, besonders zu den hellen Blautönen, weil diese mir bei den Polychromos wirklich sehr fehlen. Bei detailreichen Bildern und vielen kleinen Flächen sind die Polychromos meine Nummer 1. Da die Prismacolors sehr weich sind und viel Farbe abgeben, ist die Mine auch schnell abgemalt und man muss öfter nachspitzen. Die Polychromos hingegen halten ihre Mine relativ lange und die Stifte sind somit ergiebiger. Bei der Qualität zwischen diesen beiden Stiften stellt sich mittlerweile keine Frage mehr. Seitdem die Herstellung der Prismacolors nach Mexiko verlegt wurde, leidet die Qualität deutlich. Gerade die weichen Farben, wie zum Beispiel das Tuscan Red, brechen schnell ab. Da hat man meistens schon den halben Stift weggespitzt, bevor man überhaupt damit malen kann. Viele Tipps werden in den Mal-Communities weitergegeben, wie zum Beispiel den Stift auf die Heizung zu legen, das komplette Set in die Sonne zu stellen oder den Stift mal kurz in der Mikrowelle zu erwärmen, damit die Mine kurz schmilzt, die Risse verschwinden und die Mine nach dem Abkühlen aushärten und weniger bricht. Ich muss sagen, dass ich wirklich Glück habe. Ich habe insgesamt 3 Sets gekauft und relativ wenig Probleme mit dem Brechen. Bei den Polychromos sieht es viel besser aus. Die Stifte lassen sich relativ problemlos anspitzen. Aber auch da gibt es manchmal Stifte, die oft abbrechen und wo die Mine zum Teil herausfällt, obwohl sie verleimt sein sollte. Aber Faber-Castell hat einen guten Kundenservice und sorgt relativ schnell für Ersatz, wenn man die Stifte einschickt und das Problem schildert. Bei den Prismacolors wird mittlerweile gar nicht mehr auf Qualitätsprobleme reagiert. Beide Stifte kann man einzeln nachkaufen. Natürlich sind sie dann etwas teurer als im Set. Die Polychromos lassen sich relativ einfach in Deutschland nachkaufen. Man bekommt sie beinahe in jedem Kunstgeschäft oder Bastelladen. Die Prismacolors sind relativ schlecht verfügbar. Ich stelle euch einen Link zu der Seite rein, wo man sie hier in Deutschland nachbestellen kann. Allerdings sind sie wirklich teuer und es macht mehr Sinn, ein größeres Set im Angebot zu ergattern. Mit den Farbverdünnern wie zum Beispiel Gemsel oder Zested kann man relativ gut mit beiden Marken arbeiten. Aber bei den Prismacolors benutze ich sie besonders gerne. Da die Prismacolors so weich sind, wird das Papier nicht platt gedrückt und man sieht diese kleinen weißen Punkte ständig durchscheinen. Farbverdünner sind hier eine große Hilfe, genauso wie Blenderstifte. Ebenso können Farbverdünner den wachsigen Glanz von den Bildern entfernen. Bei den Polychromos hat man das Problem nicht, da die harte Mine bei stärkerem Drücken die Struktur des Papiers zerstört und somit die Lücken mit Farben gefüllt werden. Viele von euch kennen es sicher, wenn die Handkanten vom Malen bunt sind. Das lässt sich ja leicht abwaschen. Was sich nicht so leicht entfernen lässt, ist die Übertragung von der Farbe auf anderen Flächen deines Bildes. Wir testen das mal kurz, um es deutlich zu machen. Wie ihr gleich sehen werdet, sind sowohl bei den Prismacolors links und bei den Polychromos rechts Verwischungen möglich, je nachdem, wie doll man drückt, wie viel von dem Stift absplittert und wie viele Schichten man aufträgt. Dennoch neigen die Prismacolors mehr dazu zu verschmieren als die Polychromos, weil die Farbe einfach weicher ist, sich leichter blenden lässt und somit eben auch leichter auf dem Papier verschmiert.
Und nun als letztes die Lichtbeständigkeit. Es gibt verschiedene zertifizierte Tests, um eine Lichtbeständigkeit bei Buntstiften und anderen Materialien nachzuweisen. Einer davon ist zum Beispiel die Blue Wool Tabelle. Bei den Prismacolors sind es 60 von 150 Stiften, die als lichtbeständig eingetragen sind. Bei den Polychromos sind es 100 von 120, also wesentlich mehr. So, ich hoffe, ich konnte euch einen Eindruck geben und euch bei eurer Entscheidung helfen. Es ist wirklich etwas, was man nicht generell für jede Person sagen kann, weil jede Person eben anders ist und andere Präferenzen hat. Und ich denke, dass ihr anhand dieser Fakten vielleicht entscheiden könnt, welche Person ihr seid, was euch wichtig ist und welche Stifte euch vielleicht besser zusagen, besser zu eurem Malstil und euch selbst passen. Wenn ich gefragt werde, was ich für Anfänger empfehle, sind es meistens die Prismacolor und das hat einen Grund. Die Prismacolor sind sehr einfach, weil sie sich sehr leicht blenden lassen. Es gibt unglaublich viele Tutorials und Color-Alongs, wo die Prismacolors benutzt werden. Und sie waren damals auf jeden Fall relativ günstig. Die kleineren Sets sind immer noch günstig vom Preis her, aber die größeren Sets sind schon einiges. Nichtsdestotrotz kann ich hier nur fragen, wie sind eure Präferenzen? Was ist euch wichtig? Welche Farben benutzt ihr oft? Und wie malt ihr? Denkt darüber nach, probiert es aus, vielleicht erstmal mit kleineren Sets, ein 12er Set Prismacolors, ein 12er Set Polychromos und ich würde euch empfehlen, malt wirklich ein ganzes Bild mit jedem Set. Ich habe damals die Polychromos überhaupt nicht leiden können und konnte gar nichts mit ihnen anfangen, bis ich ein komplettes Bild damit gemalt habe. Und das lege ich euch wirklich ans Herz. Ein paar Farbstriche werden euch nicht beibringen, wie ihr damit blendet, wie ihr damit arbeitet, wie eure Präferenzen sind, sondern wirklich damit zu arbeiten, ein ganzes Bild zu malen und zu gucken, ja, kann man mit ihnen umgehen oder nicht. Hinterlasst mir Kommentare, wie eure Präferenzen, eure Meinungen sind und ich hoffe sehr, dass euch dieses Video geholfen hat. Schaut meine anderen Videos an. Ich habe einige Stifte-Reviews auf dem Channel, eine ganze Playlist über verschiedene Stifte-Reviews und ich freue mich natürlich, wenn ihr ein Like hinterlasst oder Teil meines Channels werdet, indem ihr den Kanal abonniert. Dann vielen Dank fürs Reinschauen. Links zu den beiden Sets findet ihr wie immer unten in der Infobox und bis zum nächsten Mal. Tschüss!